Jetzt haben wir ein Gedicht von Ernst Toller gewählt. Toller wurde 1893 in Samoczyn geboren, was damals deutsch war, jetzt polnisch, und er ist 1939 in New York gestorben. Er ging schon 1914 als Freiwilliger in den Ersten Weltkrieg, fing aber bald an, Gedichte gegen den Krieg zu schreiben, hatte deshalb einen Zusammenbruch und wurde für kriegsuntauglich erklärt. Daraufhin studierte er 1917 in München. Er wurde dort 1918 einer der führenden Männer der Novemberrevolution und 1919 der Münchner Räterepublik. In der Weimarer Republik wurde er mit seinen Dramen einer der bekanntesten expressionistischen Dramatiker. Er wurde einer der wichtigsten politischen Schriftsteller Deutschlands im 20. Jahrhundert. Berühmt zunächst durch das Drama Die Wandlung, später durch Hoppla, wir leben, Masse Mensch und andere Dramen. 1933 wurden seine Bücher verbrannt. Er ging in die Schweiz und dann in die USA, wo er 1939 durch Selbstmord ums Leben gekommen ist. Es gibt einen schönen Bericht des Schriftstellers Bodo Uhse, der ihn kurz vor seinem Tod getroffen hat. Es war nicht verständlich, weshalb Toller Selbstmord verübt hat, aber wie populär er war, zeigte dann auf makabre Weise, wie Bodo Uhse berichtet, dass die Nationalsozialisten sich damit brüsteten, dass sie Toller in den Tod getrieben hätten. 1919 wurde Toller zu 5 Jahren Festungshaft verurteilt. Während dieser Zeit entstand sein berühmtester Gedichtband mit dem Titel »Das Schwalbenbuch«. Der Titel deutet schon an, dass Toller durch ein Schwalbenpärchen vor dem Fenster seiner Gefängniszelle angeregt wurde, Gedichte zu schreiben über dieses Schwalbenpärchen, über dessen Freiheit und über die Unfreiheit in der Gefängniszelle. Und eines der berühmtesten und bewegendsten Gedichte aus diesem Gedichtband, der 1922 verfasst und 1924 veröffentlicht wurde, haben wir jetzt gewählt. Das Gedicht liest sich wie ein aktuelles Gedicht zum Artensterben. Und wir wundern uns, dass es nicht längst auf den Internetseiten der Tierschützer und der ihnen nahestehenden Parteien zu lesen ist. Bitte, Uli. Als Wilfried mir das Gedicht schickte, hielt ich es für eine Übersetzung aus dem Englischen. Es hätte ein Song von Bob Dylan sein können. A Hard Rain's Gonna Fall ist ähnlich. Wann endlich, Tiere, bündelt ihr euch zum Bunde wieder die Menschheit? Ich, ein Mensch, rufe euch auf. Euch Nachtigallen geblendet mit glühender Nadel, euch Hammel, gewürgt in Kasematten vergaster Übungsschiffe, euch Esel, sanfteste Tiere zusammenbrechend unter Peitschenhieben, euch Strauße, zuckenden Atems gerupft und fühlenden Herzens, euch Pferde, sonnenlos werkend in verpesteten Schächten, euch Bären, dressiert auf glühender Eisenmatte, euch Löwen, gezähmt im Zirkus von stählerner Knute, euch alle, rufe ich auf, erwachet. Rächen wollen wir die Opfer des Menschen, Tiere für Gaumenkitzel atmend gefoltert, Tiere für Modelaunen lachend geschunden, Tiere berauschten Arenen eitel geopfert, Tiere in Kriegen sinnlos zerfetzt. Ich will mich an eure Spitze stellen, ich, ein Renegat der Menschheit, will euch führen gegen den einen Feind, Mensch. Tiere der Wüste, brüllet Alarm. Tiere des Dschungels, heulet Sturm. Keine Unterscheidung lassen wir gelten. Weiße und Schwarze, Gelbe und Braune, alle, Erdschänder, Muttermörder, Sternenräuber.